Hey zusammen und herzlich willkommen zum weiteren Let's Play Battlefield Play for Free. Rush, zusammen mit dem Jönu. Auf der Genau, Map hier bin ich. Sharky. Wir sind Verteidiger, ich spiele einen Sturmsoldat, er ist Medic. Und so würde ich sagen, fangen wir einfach gleich an. Ja, und das Spiel spielen wir vor allem, weil wir haben vernommen. Komm! Oh, Vehicle destroyed, hä? Hey, hast du mir ein Medikit? Oh Scheiße, Ja, ich bin tot. liegt Ich bin safe. tot, ich bin tot. Oh Scheiße, die kommen. Okay. Sorry für die Noobigkeit. Also da die Killcam oder wie man auch sagt, laggt ein bisschen um, das tut mir leid, aber das ist halt einfach so. Aber was soll ich sagen? Wir spielen, weil wir einfach noch, dass es jetzt Rush gibt. Und das lassen wir uns natürlich nicht entgehen. Wir als langjährige Battlefield Play for Free Spieler haben wir doch unsere Karriere bei Play for Free angefangen. Lass sie, egal. Unsere Also. Battlefield Karriere. Yeah. Scheissdreck. Tot. Oh, Magazin leer. Du bist Assault, gell? Ja. Ja, ich könnte, aber ich bin auch gleich tot. Wo bist denn du? Ich Wo bin bist- jetzt richtig B am Säckeln. Ja, Oh, mach sie hat doch. landet. Ja, schön. Oh. Oh, ich muss ehrlich gesagt sagen, es ist eine Henne-Umstellung. Von Battlefield 3 auf Battlefield Play for Free. Ist es ja umgekehrt auch schon gewesen. Oh, jetzt ist Oh, doppelt die schwierig. Drecksmohren. Ja, nein, es ist wirklich. Das ist noch so. Oh. Nein, die ist. Scherz oder was? Nein! Vorgesnipert, Scheissdreck. Auf dem Berg oben hockt einer. Die hasst man in jedem Spiel. Ja, Play for Free. Wir haben das, bevor ich Battlefield 3 hatte, habe ich sicher ein halbes Jahr Play for Free gespielt. Aber jetzt blendet da niemand. Hey, weißt du es? Ich komme da mal ein bisschen C4 an. Kannst gar nicht blenden, ist das noch ein Bug? Das ist überall noch möglich. Wobei, Truckman nein, es sollte eigentlich schon nicht sein. Hey, du, ich verliere. Also rushen kann man meinem Spielstil im Moment nicht so sagen, aber das lassen wir mal. Ich finde es super, dass sie im Play for Free da die Entwicklung weitermachen. Das muss ich sagen, gefällt mir. Finde ich ja eigentlich eine super, wie soll ich sagen, Möglichkeit von ihnen. Also ja, ich finde es super, dass man Battlefield gratis ein bisschen auf eine Art kann spielen. Und ja, was soll ich eigentlich jetzt wollen sagen? Mal, ich finde es super, dass sie da weiterentwickeln. Jetzt fällt mir gerade auf, dass wir ja Verteidiger sind und nicht Angreifer. Und weiter, ja, ich sage auch etwas, ich weiß nicht, was sagen. Ja, vor allem, es ist, wenn du mich fragst, ist es nicht mit dem Prinzip Pay to Win. Also, ich habe keinen einzigen Franken in das Spiel investiert und wenn du mich fragst, ist das Scheisse. Ja, also man hat nicht einen wirklichen Nachteil, so gesagt. Oh shit. Ja. Klar, Oh, du kannst vielleicht dir viel schneller irgendein Teil kaufen. Komm schon, komm schon. Nein! Ah. Das hat jetzt eine schöne C4-Attacke gegeben. Oh, die haben Ja. belagert. Also, Fett. Du gewinnst sicher nicht nur mit Geld, sagen wir es so. Ja. Scheiße, wir haben beide verloren. Oh, ich sehe Ah, die mit im Getümmel. Ja, ich bin tot. Er heisst übrigens Gummiboot. Oh, Scheissdreck. Dictator 11 hat mich genommen in diesem Jeep. Nein, das sollte ich mal fetzen mit C4. Das ist jetzt mal eine Runde Rush. Ob wir noch weitere aufnehmen, kann ich noch nicht genau sagen, aber ich kann mir es sehr gut vorstellen. Man muss sicher noch eine zweite vielleicht oder eine dritte Runde, je nachdem. Mann! Das ist ja gestört. Könnt ihr auch ein bisschen Kommentare schreiben, wie es euch gefällt und so. Oh shit, da kommt jetzt. Ja genau, ob wir es auch weiter sollen machen oder ob wir Können wir, Battlefield 3 soll bleiben oder. Ja. Oh Scheissdreck. Enemy infantry spotted. Ey, ja. Wo ist der überhaupt? Ich sehe ihn nicht. Ah. Scheiße. Oh. Shit. Ah. Sorry for that. Aber ja. Von mir kann man nicht zu erwarten. Ich bin nicht so. Auch im Battlefield 3 noch weniger. Nicht so der Pro-Gamer. Das ist mehr im Jörn seine Rolle. Aber es macht mir Spaß und das ist, finde ich, die Hauptsache. Ja. Ist ja. Oh, Am Schluss, oh. schlussendlich ja. Ach, wenn man da könnte. Scheissdreck. Ah komm, da hat es schon Medikum, wo mir jetzt wieder bleibt. Bitte. Ah, scheiße. Nein, jetzt nicht. Noob Tube, Oh, Noob Tube. Planten, die Planten. Sirene tönt besser als im Battlefield 3, finde ich. So ein bisschen hysterischer. Ein bisschen hysterischer. Sorry. Ah, Boah, so triffst du ja nichts. Ja, und weg. Komm ich nicht mal Kill Assist, habe ich sicher 40 Schaden gemacht. Ich weiss gar nicht, warum kann man sich hier eigentlich mit seiner eigenen Granate nehmen? Ja, kann man sich. Oh. Ah. Dort schaut doch einer vor. Oh. Noch 42 Tickets. Hey, Oh, bring ich mal einen Kill fertig oder so. Jetzt habe ich endlich mal einen. Hallo, 3:9. Es tut mir leid, ja. Aber ich hoffe, ihr seht trotzdem ein bisschen, wie das Spiel ist. Für die, die es noch nicht spielen und keinen Bock haben, für Battlefield zu zahlen oder keine Ahnung, ein bisschen wollen schauen, ob sie sich vielleicht auch Battlefield 3 wollen kaufen, ob sie wirklich Spass haben an Ego-Shooter, ladet es euch doch ab, weil ja, es ist wirklich, es ist einfach zum Anmelden, einfach zum Spielen. Lol. Ich finde es einfacher als Battlefield 3. Hey, das ist noch ein zweiter. Lol. Oh, du lebst ja noch. Ja. Aber das Medikit wäre nicht schlecht. Bist es du? Hab ich dir hergetan. Na, merci. Wo bist du jetzt? Nein! Deadman's Trigger. Du musst mich verarschen. Von Michi 34. Naja. Das ist Pech. Ja, aber ist gerade einer weggesnipert worden, der jetzt gerade nicht reinsäckeln. Boah, jetzt hat's einen riesen Lag. Aber wie gesagt, so für zwischendurch ist Play for Free sicher auch ein witziges Game auch. Auch wenn man Battlefield 3 hat, dann spiele ich es gerne zwischendurch. Nein! Er blendet bei B. Nein. Nein, ja, ist es. Ah. Manchmal regt es schon auf. Die Grafik ist halt nicht so wie Battlefield 3, nicht ganz so fest. Haha. Aber wie soll man sagen? Für ein gratis Game kann schon nicht. Ja, no, es kommt einer. Also ja, Probiere was heisst einer? Scheiße. Ja, aber wenn man dann investiert, sollte man sich entweder schon ein Ja, Bad Company 2 oder Deus 3. Weil in das zu investieren hier, ja, ist die Frage. Ja, super. Telefon, 1% Leben. Trifft sich ja beides super. Oh shit. Oh, das. Ja, scheiße, ist alles wieder super. You just had an accident. Ja. Sind wir da auf unerklärliche Weise gestorben? Ist jetzt gerade ein bisschen eine komische Situation gewesen, muss ich ehrlich sagen. Leider haben wir schon wieder zwei MCOMs zerstören. Wieder mal typisch. Aber was soll's? Wir lassen uns nicht beirren und spielen kämpfen tapfer weiter an der Front. Yeah. Oh. Komm, Bubi. Wo bist du? I got what looks like an enemy sniper. Over. Sorry, meine Waffe. Nein, jetzt hat mir der weggesnackt. So, da ist sicher noch der nächste. Ich muss mir noch ein anderes Visier gewinnen oder zulegen oder weiss doch nicht für die Waffe. Welche hast du im Moment? Oh, wenn ich das wüsste. So, da die STG Aha, 57 Steyr Auge, Auge. Da Staubsauger. Staubsauger. Ach nein! 7:13, ja. Ah. Erinnert mich eigentlich zwar an Battlefield 3, muss ich sagen. Nur im Battlefield 3 habe ich zwar 13 Deaths, aber vielleicht 3 Kills. Von dem her sind wir ja da nicht schlecht bedient, hätte ich gesagt. Also ja. Ja, aber wenn es einem Spaß macht, ist doch gut. Ne, und ich finde, also ja, das finde vielleicht wirklich nur ich, aber Battlefield Play for Free. Was soll ich jetzt sollen sagen? Was? Cheater. Chill. Smiley. Oh Mann. Jetzt habe ich wirklich vergessen, was ich habe gesagt. Ja, vielleicht stimmt es mir, aber Battlefield Play for Free habe ich eindeutig das bessere Gameplay als Battlefield 3. 3. 3. Oh, APC. Den kann ich mir natürlich nicht klauen, weil er schon jemand hat genommen. Bist du bei A? Gehst du jetzt C4 her tun und dann? Ach, hey, das könnte ich noch. Ja, sicher, musst. Warte schnell. Oh. Enemy Hero. So, 14-4 sind am Platz. Jetzt muss ich nur noch einen sicheren Spot suchen zum Campen und warten. Es wird eindeutig schwieriger. Scheiße! Oder? Es kommen dann, glaube ich, im Fall 2. Ja, es kommen zwei. glaube ich, Es habe kommen es gesehen. Lasst sie her, lasst sie her! zwei. Ja. Oh! Ich bin eh tot. Yes, ich habe noch C4. Hast du sie in die Luft gejagt? Nein. Aber sie sind näher bei mir. Ah, jetzt! Ja, ich Jetzt, habe jetzt C4 ah, jetzt ist schon, er tot. ja, C4 schon ausgelöst. Du musst nochmal her und gehen. Oh, kommt da einer? Ah, ist tot. Oh! Nein. Kommt nochmal einer. Wenigstens habe ich einen Claymore zur Sau gemacht. Yay! Aber das Blöde ist, ich bin zu nahe gestanden und dann hat sie mir so viel Leben weggenommen, dass ich nur noch 16 hatte. Und hat mich einer von Inger genutzt. Ja, wo gehen wir? A oder B, A oder B, A oder B. Scheißegal, Hauptsache Vollgas. Bist du A oder B? B, B, A. Gut, komm ich an. Achtung, ein Jeep kommt und einer hockt auf dem Dach. Einen Ist habe ich. tot. Ah, da bist das du gewesen. Achtung, da Zweiten habe ich auch. kommt noch. Ey, mit dieser Waffe treffe ich einfach nicht. Die verzieht zu fest. Oh ja, gute Ausrede, hä? Ui! Warte, jetzt hat's geklappt. Oh. Ja, ich willst du echt noch explodieren oder so? Was? Der 4. Ja. Ich gemeint, ich habe es aufgelesen. Ausgelöst. Oh. Gar nicht gut. Nein. Pisser. Ach. Ja, der müsste. Wo ist er? Wo ist er? Er kommt jetzt beim grünen Container vorbei, hinter dem Haus. Leider tut's mir leid für mein Gameplay, aber seid nicht so aggressiv oder keine Ahnung. Oder wenn ihr euch aufregt, ja, ist egal. Nein, ihr könnt schon in die Comments schreiben, aber ich weiß es echt selber, dass ich scheiße bin. Aber wir freuen uns natürlich trotzdem über Comments. Übrigens, wenn ihr wollt haten, finde ich das auch okay. Solange Oh, hätte ich doch Kritik jetzt berechtigt ist. So, jetzt wirst du sehr viel. Komm! Und! Schon! No, nein! Oh. Ja, genau. Ja, nur du siehst es auf der Aufnahme. Das ist jetzt wirklich. Ah, nein. Ich Was? darf gar nicht davon Ah, reden. nein. Viel zu peinlich. Viel zu peinlich, Mann. Das gibt's ja nicht. Nein, das. Okay, jetzt könnt ihr haten. Jetzt ist mir egal. Jetzt. Nein, das gibt's einfach nicht. Ja, natürlich spielen sich dann auch solche Szenen ab, wo ich dann keine Munition mehr habe. Nein, das geht einfach gar nicht. Das ist jetzt. Das regt mich jetzt auf. Vielleicht habt ihr es schon gemerkt. Oh nein. Ja, dann greifen wir da. Oh shit. Ja, die Säcke mit der Shotgun um, das kann ich. A. Auf A, okay, jetzt geht einer geplant bei A. Ja, ich bin bei A am Verteidigen, aber ich bin jetzt tot. Wenigstens B einen habe ich genommen. 10:19, ich arbeite mich auf, glaube ich. Oder so einigermaßen. Ja. Es ist halt schon so, dass da jetzt gerade 3 rumsäckeln und wir haben gekillt, aber nichts zur Sache tut das. Und jetzt säckeln sie alle die Leiter auf und das sieht ziemlich speziell aus. That's a double kill. Triple kill. Der Fabo macht noch ein zweites Video, Settings jetzt. Also ist er jetzt Ich gleich müssen fertig. noch mehr machen. Nein, Scheissdreck, jetzt nein, Mann, das. Ah, nein. Ich muss noch ein bisschen von meiner Kamikaze-Einstellung wegkommen. Das könnte vielleicht auch noch einen Unterschied machen. Nein, das gibt's einfach nicht. Das, ah. Nein, ah. The enemy has armed an MCOM. Diesmal sind wir schlauer. Granate absichern. Verloren. Wo ist denn die scheiß MCOM? Was bei B? Muss man da noch raufklettern? Oben im, ja, Ah. nein, oben im Haus in. Es ist Steg aus. Ich kann sie noch entschärfen. Ja, entschärfen. Ja. Nein. Aber es ist einer da, es ist einer da. Bitte, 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 bitte. Ja. Dus. Nein. Sie haben einen genommen. Nein, es ist in die Luft, scheiße. Shit, das ist knapp, Oh, knapp, Anlauf da. knapp gewesen wie ein Moor, das glaubst du nicht. Ja, wir haben Oder noch ja. 8 Tickets. Sie haben noch 8 Tickets, das müssen wir. Ja, scheiße. Scheissdreck. Ah. Ja, es tut mir leid, meine Kollegen. Vielleicht muss ich noch ein bisschen reinkommen, ist ja egal. Das war das erste Let's Play gewesen. Von Battlefield Play for Free Rush. Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, wenn es weitergeht. Oder so ähnlich. Tschüss zusammen. Ciao.